Wer kennt noch Papst und Kaiser? Wer kennt die Krieger, ihre Herren? Sie sind verbannt, sind still und stumm, sind fast vergessen wie's Laub, das gestern gerade grün noch war. Wie anders hier in Borna. Da sitzt du neben Luther, bist schnell mit ihm im Zwiegespräch und hörst ihn sagen, den Tetzel jagte ich vom Acker, trieb aus den Schiechen ab, treu liebte ich mein Kädchen und meine lieben Borna in ihrem schönen Städtis. So ist das. Richtig.